Hey, lueg da! Au! Ich mache heute Hasskommentare vorlesen, zusammen mit meinem Assistent und Seelenverwandten Machiavelli. Machi! Maki! Kannst du bitte irgendeinen Filter drauf tun, dass mein Gesicht gut aussieht? Privat ist er der grösste arrogante NS. National Superstar heisst das auch, das NS. Zu viel Gocki geschnupft oder zu viel gekifft, was bist du für eine Lachnummer? PS, ich bin prominent im Sport international. Du, Philipp, kokse gar nicht. Ich nehme Speed. Das ist mehr mein Ding. Hoffentlich kommst du traurigen linken Bastard mal böse auf die Schnurren über. Au! Du bist und bleibst ein Spast mit zwei S wie der Stress. Ich frage mich, frage gross, wie viel Freimaurerschwänze du hast müssen lutschen, zum Fame zu bekommen. Es gibt ganz klare Vorgaben. Ab drei Freimaurerschwänzen kann man bei Joiz eine eigene Sendung bekommen. Ab 5 ein lustiges Format bei Watson. Und ab 7 Freimaurerschwänzen kann es sein, dass man dann einen Happy Day moderieren kann. Da bin ich noch dran, muss ich sagen. Elende Lutscher, bist so ein Pfieffe, der hinter dem huren Asylantenlack steht. Ich muss sagen, ich bin zufrieden mit dem Asylantenlack. Verklebt die Poren ein bisschen. Ich habe jetzt das Modell Hazel Lake 2014. Ich habe nur gute Erfahrungen gemacht und kann das eigentlich jedem nur wärmstens empfehlen. Stopp den Asylwahn in der Schweiz. Wer ist der Asylwahn? Knäckebuhl, du gescheiter rappen. Gut, nicht mal das kannst. Kann das sein, dass Fans suchst auf die Art? Nein, ich suche Interpunktion. Mal ab und zu ein Komma, zwei, ja. Wieso nicht, gell? Also gerade wenn man sich ja so ein bisschen auf die Schweizer Werte und die Schweizer Sprache. Der Machiavelli ist selber ein Fan von der deutschen Sprache natürlich. Nach zwei, drei so Kommentaren hat er gefunden, du, das macht mich dümmer. Dafür kommen jetzt die Lustigen. Endlich mal eine Frau, die Melissa. Sicher eher aufgestellte, mal ein bisschen etwas Positives. Wart nur, bis so ein herzensguter Mensch deine Frau fickt oder bei dir einbricht. Also die Melissa wünscht mir, dass meine Frau vergewaltigt wird, hier mit diesem Kommentar. 15 Likes. Halte deine Schnauze, sonst werde ich dich umlegen kommen. Das ist eine Warnung wegen Aussagen. Arena. Merci für die Warnung. In dem Fall, ja, das wäre ja blöd gewesen. Such dir mal einen anständigen Job, du Witzfigur. Witzfigur ist ja ein Job. Schau mal in die Welt hinein. Wie viele Witzfiguren sind reich und berühmt und erfolgreich? Also du musst heutzutage eine Witzfigur sein, um Erfolg zu haben. Und ich bin eine Witzfigur und habe Erfolg. Du.